Damit herzlich willkommen zum dritten und letzten Teil meiner Alpenreise. Dieses Mal aus dem wunderschönen verregnerischen Wangen im Allgäu. Ich wünsche euch wie immer viel Spaß in dieser Folge und auf geht's.
Das war sie, meine wunderbare Urlaubsreise. Leider etwas verregnet, leider konnte ich wenig Wanderungen durch die Natur unternehmen. Aber ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Mir hat es auf alle Fälle Riesenspaß gemacht, auch wenn das Wetter nicht immer mitgespielt hat. Ich verabschiede mich bis zum nächsten Urlaub. Bis dahin, euer Flo. Ein Film der Morian LP Filmproduktion 2025.